Anna de Noy, das Ich sucht immer nur sich selbst, Über die vielen, die sie wählt, die Liebe, im wilden Auf und Ab. O Begehren, aufwändige Fahrt nach dem eigenen Bild, So apart, das uns erhebt und uns äfft. Uns nur wollen wir gefallen, auf dem heißen Herzen, das uns gefällt, Oder im Rausch oder Zornesweilen. Ob nun Liebe, ob Hass den Blick verstellt, Durch die Wolllust lassen wir uns gelüsten, Nach sterben und nie mehr sterben müssen.